Hi, danke fürs Einschalten. Vivatou ist das neueste Album von Manu Chau, dem Typen, der den Song Bongobong gemacht hat, falls ihr den kennt, wahrscheinlich ja, das ist so ein bekannter Song einfach, glaube ich. Und ich dachte mir, warte mal, der existiert ja noch, der macht ja noch Musik, der hat ein neues Album draußen, höre ich mal rein. Und er macht quasi immer noch Latin-Musik auf sowohl Französisch als auch Deutsch, nein nicht Deutsch, Englisch und natürlich Spanisch. Und seine Musik ist einfach irgendwie ein Vibe. Da kann ich gar nicht sehr viel drüber sagen, natürlich auch nicht, weil ich die Sprache nicht verstehe, aber es ist trotzdem einfach schöne Sommermusik, muss ich sagen. Wobei ich sagen muss, dass hier viel weniger rausspringt als bei seinem alten Album, wo auch Bongobong und Kleines Dino mit drauf sind. Was jetzt nicht unbedingt schlecht ist, also es ist nichts, was schlecht klingt oder so, aber so wirklich krass klingt auch nichts. Mein liebster Song ist La Colilla. A Untertitelung des ZDF für funk, 2017